What I'm doing here, I'm mixing two tongs, mixing a large tong, which is this one, which is meant to achieve a larger kind of waves. And then I'm mixing with a small tong, which achieves a smaller waves. So after the makeup on my ukulele, what I will do, I will just brush her hair out. So in that way, she's gonna have a very voluminous mix of waves. Mayukos natürliche Haarfarbe ist ein 3-0 dunkelbraun. Das Haar hat eine mittlere Haarstärke. Teilen Sie am Oberkopf eine runde Sektion ab. Teilen Sie ca. 2 cm darunter eine zweite, hufeisenförmige Abteilung bis zur vorderen Haarkontur ab. Beginnen Sie in Höhe der Schultern. Kämmen Sie das Haar im natürlichen Fall nach unten und erstellen eine leicht abgerundete Außenlinie. Führen Sie die Linie nach hinten fort. Beachten Sie dabei stets den natürlichen Fall. Wiederholen Sie die Technik auf der gegenüberliegenden Seite. Sichern Sie die untere Sektion und öffnen Sie die hufeisenförmige Abteilung. Ziehen Sie das Haar in dieser Sektion im 90-Grad-Winkel nach oben und schneiden es auf die gewünschte Länge. Folgen Sie dabei der Kopfform. Beginnen Sie mit einem vertikalen Passé in der Mitte des Hinterkopfes. Überziehen Sie dieses nach oben und runden die entstandene Ecke ab. Die Länge ist dabei unverbunden zu der vorherigen Sektion. Arbeiten Sie in dieser Technik weiter bis zur vorderen Haarkontur und wiederholen die Technik auf der gegenüberliegenden Seite. Öffnen Sie die Oberkopfsektion. Ziehen Sie das Haar nach oben und gleichen es der unteren Stufung an. Die mittlere Sektion bleibt weiterhin unverbunden.
arbeiten Sie nun die Form in Übereinstimmung mit der Haarstruktur visuell aus. Der Haarschnitt ist nun bereit für die Haarfarbe.